Windelspaziergang – Ihr wolkig-weiches Schneevergnügen Der frisch gefallene Schnee lockt Florentina zu einem gewindelten Winterspaziergang in den Stadtpark. Dort lässt sie im sonnig-glitzernden Pulverschnee immer mehr aus ihrer Blase laufen. Bald ist die Diaper so nass, dass die erotische Freude daran nicht ausbleibt und sich zu einem besonders unanständigen Genuss steigert. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen auf unserer Homepage